Ich wünsche Ihnen allen im neuen Jahr alles Gute, jeden Tag Weihnachten, Neujahr und Geburtstag und ich wünsche Ihnen allen einen Sechser plus Jackpot oder Superlotto oder Euromillionen oder was auch immer. Immer gewinnen alles, räumen alles ab, hat immer Glück, sind immer gepflegt, rassiert und immer im Bett, so wie ich. Und was kann mir noch wünschen? Eine tolle Frau, ein Auto, ein Haus. Am besten geht alles ganz gross. Und mehr Umweltverträglichkeit wünscht euch irgendwie eine Greta Thunberg, aber nicht etwa einen Donald Trump. Und jeden Tag alle Wünsche erfüllt und somit einen guten Rutsch in den neuen Jahren wünscht ich euch. Ihr wisst auch, wie ich heisse. Okay, einen schönen.